Alrighty sind Leute und damit ein herzliches Willkommen zu einer weiteren Folge Shakes and Fidget mit einem weiteren Top-Gilden-Vergleich auf Server EU8 nach dem Black Friday Event und ich kann schon mal vorab sagen, es war wirklich wild. Ein Overall 300er Rekord wurde aufgestellt, ein Scout Rekord wurde aufgestellt, Jack the Hammerer wurde natürlich für den Necromancer auch aufgestellt, der Bade hat ein neues Level 300 erreicht, Assassine auch und der Jack the Hammer für den Battle Mage wurde erfüllt und ja, also das sieht man dann auch so ein bisschen hier in der Hall of Fame. Also wir sehen eigentlich alle Spieler hier, die hier Level 300 oder mehr erreicht haben, haben auch einen Rekord aufgestellt, außer Morox, der ja, ist leider nur zweithöchster Dämoniker nach Reneverate. 90k Mushrooms Page schreibt er rein für diesen Rekord und ja krass, also war es sein Rekord, war noch nicht mal aufgenommen, glaube ich, bei Discord. Den hat er aber auch geschafft und wie viel er aufgeladen hat, habe ich in meinem letzten Video im Prinzip auf Englisch schon erwähnt, also ganz verrückte Geschichte, aber auch hier Scharfe vom Assassinen gar nicht auf dem Schirm gehabt erst und auch Level 300 erreicht, ja, also extrem krass. Kepso natürlich als Bade auch sehr krass aufgestellt. Ich meine, ja, das ist jetzt nicht nur Creator-Bonus, sondern das ist auch eine fette Leistung und der T-Park hat natürlich als Kundschaft, also als älteste Klasse auf diesem neuen Server auch nochmal einen Rekord aufgestellt. Das ja, ist krass. Die sind alle aus Freedom. Stehseidel muss man auch nochmal erwähnen. Mit dem Jack the Hammerer. Ja, klar, er ist Necromancer. Er wird, wenn es so weitergeht, auch den 300er Rekord Necromancer aufstellen. Wahrscheinlich relativ kurzfristig. Bisher gab es ja noch keinen, aber anscheinend ist es eben dann doch als Int-basierte Klasse immer noch schwerer, das Level 300 zu erreichen, als bei den geschickbasierten Klassen im Schnitt. Ich sag mal, war es eine krasse Ausnahme vom Ausgabepensum, aber man müsste auch mal gucken, was Stehseidel für ein Ausgabepensum hat oder Schauspieler, der jetzt vom Level her als nächstes anscheinend käme. Ja, also das ist nicht ganz abzusehen, aber wirklich extrem krass, wie die Leute hier gepusht haben. Nicht nur von Freedom, auch in anderen Gilden, aber die krassesten Leute waren eben hier. Auf Ansage haben sie bisher auch geliefert. Fokussieren tun wir uns natürlich hier vor allen Dingen auf die Gilden, aber klar, diese Leistungen mussten auf jeden Fall erstmal gezeigt werden. Und beim Elevator haben wir das finale Ergebnis. Er ist ja jetzt im Prinzip vorbei und wir sehen, dass einige Gilden nicht mehr in den Top 25 sind, die ursprünglich mal in den Top 25 waren, nach wie vor, auch wenn der Abstand sehr knapp ist. Malora-Trupp zum Beispiel auf 26 abgerutscht. Deadly Sins in die 25 reingekommen, Sons of Lichess auch in die 25, die Top 25 reinkommen, in die Top 23 sogar. Emerito hier noch knapp unter 500k, die Nachtwache auf Rang 19. Wenn wir uns dann auch nochmal angucken, neu reingekommen in die Top 25, dann Sapat, die ich beim letzten Mal neu aufgenommen habe vor dem Event, haben sich gehalten, über 500k L-Token generiert. Gehen wir mal weiter. Das sind alles jetzt bekannte Namen. Dothraki werden wir, glaube ich, gleich nochmal sehen. Religions, Shadow Syndicate. Hier gab es zwischen 12 und 13 nach wie vor einen großen Abstand von den L-Token. 12 und 11 dann relativ knapp beieinander. Dann nochmal ein Abstand. Ready for War hat sich hier in der 10 so ein bisschen auch eigenständig verabschiedet von diesem Elevator. 9 und 8, alles noch relativ knapp beieinander, die 7 dann auch, also der Abstand pro, der war knapper zuletzt, der war tatsächlich knapper, aber im Endeffekt ist es immer der gleiche Abstand bis zu den Himmelskriegern. Dann gibt es nochmal einen größeren Abstand mit 30k, Hubikov auf der 5, auf dem Server Exiles dann mit einem größeren Abstand auf der 4, ja, Necropolis hat Exiles tatsächlich auf die 4 verschoben im Laufe des Elevators, hat sich Zombie gegen Neutral im Prinzip durchgesetzt im Content Creator Battle und dann aber nochmal ein großer Abstand All That Matters und Freedom, also All That Matters war ja zwischenzeitlich auf der 1, weil eben Festungspartnerschaften gemacht wurden bei Freedom, da gingen ein paar Held-Token verloren, aber letztendlich denke nicht, dass Freedom noch mal viele Festungspartnerschaften gemacht haben, es ist dann doch sehr knapp geworden, also auch die Leute
haben gepusht bei All That Matters definitiv. Der Abstand ist halt auch nochmal extrem krass und ja, also die Gilden haben gezeigt, dass der Server EU8 extrem stark ist, aber halt wirklich mehrere Gilden, nicht nur die Top 2 Gilden, sondern auch viele, viele im Verfolgerfeld. Das gucken wir uns jetzt eben auch nochmal an. Aus Zeitgründen machen wir jetzt gleich die rechte Seite auf. Arani Legio jetzt hier in meiner Gildenvergleichsliste Platz 29. Sie sind im Elevator nur 44. jetzt letztendlich geworden, mit einem Durchschnittslevel von 117 und 431. Ich vermute, es gibt möglicherweise stärkere Gilden als die im Ergebnis. Sie haben 61 Level aber zum letzten Mal gemacht und 60 Hall of Night Punkte generiert. Das ist eine ordentliche Leistung, deshalb lassen wir sie drin. Genauso wie Blue Ocean im Elevator 38. letztendlich geworden und haben etwas höheres Durchschnittslevel, aber etwas niedriger HK. Der Progress war dahingehend auch unterschiedlich. Also Top 30 Gilden, denke ich, könnten sie trotzdem sein, aber das wird man dann erst sehen, wenn die Raids alle fertig sind und die Gildenfights gestartet sind, wo sich diese Gilden dann tatsächlich rein manövrieren. Darüber kommt Nanoeon mit einem Level von 9 mehr, höhere Ritterhalle. Der Progress war ähnlich, sie hatten halt schon höhere Werte vorab und sind beim Elevator 28. geworden, Finale auch nicht 25, aber das klingt dann doch nach einer Top 30 Gilde. Deshalb denke ich, sind auch die anderen Gilden nicht viel weiter drunter. Ja. Dann haben wir hier zwei neue Gilden aufgenommen, Deadly Sins und Sons of Licious. Bei den Deadly Sins muss man sagen, die sind derzeit nur 44 Mitglieder gewesen, als ich die Daten aufgenommen habe. Deshalb auch die Ritterhalle verhältnismäßig schlecht. Aber sie waren beim Elevator 25. Also da will ich mal gucken, was beim nächsten Mal dann hier für eine Zahl steht, ob wir sie drin lassen können oder nicht. Die Deadly Sins habe ich vorher auch schon gelesen, genauso wie Sons of Licious habe ich auch vorher gelesen. Deshalb war es für mich jetzt an der Zeit, sie dazu zu nehmen. Sons of Licious hat sich mit 147er Durchschnittslevel und 449 Ritterhallenpunkten auch auf jeden Fall in diese Kategorie gesetzt, wo eine Top 25 drin ist. Bei den Raids hängen sie ein bisschen hinterher, aber ansonsten passt es. Ich denke, die werden wir auch noch weitersehen. Dann kommen die Dungeon Hunters und die Dungeon Hunters haben auch ein 147er Level, höhere Ritterhalle, mehr Raids, sind auch 20. am Elevator geworden. Hier muss man mal gucken, die waren vorher 24. Die hatten eine sehr, sehr gute Eventzeit. Mit 81 Leveln haben die sich wirklich auch nach vorne gepusht. Könnte jetzt also eine Top 20 Gilde sein im Prinzip. 46 Ritterhallenpunkte im Progress, klar, die hatten schon mehr vorne ab, aber das war echt eine fette Leistung. Und The Brave kommt darüber auch mit 147er Level. Niedrigere Ritterhalle, höhere Rates, also vom Platz her, ja, könnten die auch ein Platz niedriger sein. Die sind im Elevator 24. geworden. Die hatten eine ähnlich gute Levelzeit und einen guten Progress trotzdem. Also hier sieht es auch sehr, sehr knapp aus. Und dann kommt Hellmine. Hellmine vom Level her im Schnitt nicht viel besser, Hall of Night auch nicht viel besser, aber im Elevator 16. geworden und bei den Raids haben sie auch gut abgesahnt. Also hier kann es sein, dass sie vorher schon höhere Level hatten und eben entsprechend mehr Hell-Tokens generiert haben oder sie haben mehr reingepilzt. Ob das jetzt heißt, dass sie sich auch in der Gilden-Ehrenhalle durchsetzen werden, das werden wir sehen, aber ja, höchstwahrscheinlich dann erst im nächsten Jahr, würde ich denken, also wo es dann mal wirklich drauf losgeht, dass viele Fights gewonnen und verloren werden. Aber auch die werden wir im Kampf um die Top 20 sehen. Der Malocha-Trupp kommt als nächstes bei mir auf Platz 21 in der Liste. Die haben immer noch ein höheres Durchschnittslevel als die anderen Gilden. Die Ritterhalle ist verhältnismäßig schon ein bisschen niedriger, aber die hatten auch einen guten Progress mit 68 Leveln, 86 und 57 Ritterhalle. Im Elevator aber irgendwie sind sie dann ein bisschen abgefallen. Also man könnte denken, dass da ein paar Leute vielleicht vergessen haben, dass Sonntag 20 Uhr Ende ist und nicht erst 24 Uhr. Also ein bisschen sieht es danach aus. Der Abstand war jetzt nicht riesig an Hell-Token, also man hätte das Gefühl gehabt, dass sie schon auch noch 2-3 Plätze höher sein könnten im Elevator. Ja, und so ein bisschen gefühlt ruhig, aber letztendlich doch auch mit einer guten Zeit. Während des Events war Bar der Etoiles, hört man jetzt nicht extrem viel davon, aber auch die haben 68 Level im Progress gemacht, 47 Ritterhalle, aber der Ritterhalle mit 441 noch knapp im Schnitt. Durchschnittslevel ist ähnlich wie Malocha-Trupp jetzt, die haben da ein bisschen aufgeholt. Also ja,
hier bei meiner Top 20 kämpfen sie drum. In der Ehrenhalle könnte es sogar höher gehen für beide. Zabet Zapat ist auch am Start, nach wie vor. Die hatten wir ja vorher aufgenommen und die haben auch gezeigt, dass es zu Recht passiert ist. Mit einem Durchschnittslevel von 154 haben sie 87 Level gemacht und haben eine Ritterhalle von 463. Und damit sind sie von allen Ritterhallen die Gilde mit den zweitmeisten Fortschritt jetzt gewesen in der Zeit. Denn mit 74, wenn ich es richtig markiert habe, gibt es nur eine Gilde, die mehr geschafft hat. Das werden wir gleich noch sehen. Sie haben im Übrigen 14 Raids und sind also voll dabei. Hier sage ich im Elevator 18. Definitiv Top 20, vielleicht sogar potenzielle Top 15. Darüber kommt Labcover Patroller. Auch die sehr gut im Level progressed, sind insgesamt nur knapp höher. Sind 15. im Elevator geworden. Also hier sind wir schon Top 15 Niveau. Ritterhalle im Progress war nicht so stark wie eben bei Zabet, aber trotzdem, wenn man es jetzt mal vom derzeitigen Vergleich nimmt, auch sehr gut dabei. Emerito Passianzo, die sind ein bisschen abgefallen. Die waren zuletzt 19 im Elevator, jetzt 21. geworden. Vom Durchschnittslevel mit 161, bei mir Rang 17. Auch die Ritterhalle ist in Ordnung und hier sieht man auch, dass die extrem viel Progress im Level gemacht haben. Die haben sehr stark gepusht. In der Ritterhalle verhältnismäßig weniger und beim Elevator sind sie, wie gesagt, auch abgefallen. Also man könnte jetzt das Gefühl haben, entweder haben die auch vergessen, Sonntag 20 Uhr, oder sie haben mehr Pilze in ihre eigenen Charts gesteckt und haben beim Elevator gesagt, gut, das reicht uns, der Reward werden wir sehen. Deshalb für mich auch Top 15 Niveau. Trotzdem werden sich jetzt eben mit Klapkova, Zabet streiten müssen und natürlich auch mit den We Legions. Und die We Legions hatten auch eine super Zeit. Der Durchschnittslevel ist hier deutlich höher zwischen Platz 16 und 17. Auch die Ritterhalle. Also würde meinen, hier ist definitiv ein Cut zu ziehen. 15 Race auch und 13. im Elevator geworden, die We Legions. Also mit einer sehr starken Leistung. Wir sehen es nochmal im Progress. 95 Level und 53 Ritterhalle. Definitiv stark. Hut ab an die We Legions. Ja, und jetzt kommen wir mal zur Nachtwache. Die Nachtwache ist neu in der Liste, denn vorher waren die Budget Brew Mages am Start. Die gibt es anscheinend nicht mehr. Ich will jetzt nicht sagen, dass das jetzt die Nachtwache ist, denn die Nachtwache gab es vorher auch schon. Die waren bei mir in der Gilde to watch quasi, also wo ich dachte, vielleicht schaffen die es. Die sind im Elevator jetzt Rang 19 gewesen mit 173er Durchschnittslevel, 448 Ritterhalle. Ja, der Progress, der ist jetzt mal außen vor zu sehen, denn Budget Brew Mage gab es ja wie gesagt vorher schon. Wenn das so wäre, wäre es ein krasser Level-Push. Ritterhalle nicht ganz so. Also wenn man es jetzt mal hier auch vergleicht, gibt es Gilden, die haben schon mehr Ritterhallen, aber ja, das kann alles eine Stufe sein, wenn sich manche mehr auf die Festung fokussieren oder so, dann ist es noch im Rahmen. Hier wird man natürlich sehen, wie da jetzt der Progress weitergeht mit der Nachtwache. Ich hoffe, sie bleiben am Start, ob die auch Top 15 Niveau halten können. Ja, und eine Gilde, die sich eigentlich stetig ein bisschen nach vorne prescht, seitdem wir hier angefangen haben, sind die Dothraki. Die Dothraki hatten auch eine krass gute Zeit. Also 102 Level sind hier wirklich reell passiert in dem Event. 61 Ritterhalle, aber trotzdem bisher die insgesamt besten Werte, wenn man sie mal zusammenzählt. Also wirklich sehr, sehr stark. Im Elevator mit 14 abgeschlossen. Die sind definitiv Top 15 Niveau, vielleicht sogar potenzielle Top 10, wenn das so weitergeht. Aber da haben sie auch harte Konkurrenz mit dem Shadow-Syndikat mit 189 Durchschnittslevel. Hier gibt es schon wieder einen deutlichen Sprung. Auch in der Ritterhalle einen deutlichen Sprung. Shadow-Syndikat im Elevator Rang 12 abgeschlossen. Und ja, sie haben das 109 Progress im Level gemacht und 90 eben in der Ritterhalle. Sind die Gilde mit der höchsten Ritterhallenanzahl. Also ja, die beiden hier, die fallen definitiv auf und bauen Druck auf die Gilden da oben. Eine dieser Gilden ist zum Beispiel Requiem Aeternam. Die hatten schon ein hohes Durchschnittslevel, haben trotzdem gut Progress in der Ritterhalle. Nicht ganz so gut, hatten aber auch schon einen guten Wert. 15 Raids, 11. im Elevator. Sie waren auch beim letzten Mal 11. Also eigentlich ist zwar da Druck da, aber den haben sie noch gut abgehalten. Trotzdem bleibt natürlich zu sehen, wie sich der Abstand hier entwickelt. Also, aber es ist auch krass, 106 Level. Ne? Also definitiv auch eine super Leistung. Sowieso stehen die Gilden hier oben für Superleistung. Ready for War
auf der Rang 10, hat sich da nicht lumpen lassen, hat auch die 100 Level im Progress gemacht. 50 in der Ritterhalle, also ganz clean gespielt, 10. im Elevator gewonnen. Die beiden stehen im Moment auf jeden Fall für den Eingang in die Top 10 auch bei der Gilde oder beim Gildenvergleich, aber auch in der Herrenhalle, denn die pochen auch schon an einem 200er Durchschnittslevel, genauso wie USKKW Hoponika. Die hatten auch eine krasse Zeit mit 107 Leveln, 44 Ritterhallen nur, aber die hatten schon ein relativ hohes Ritterhallenniveau, die sind kurz vor der 500. Die Gilden haben jetzt hier auch in der Regel 16 Raids, also auch stark, und im Elevator haben sie auch performt. Also ja, ich sag hier, also ab Shadow Syndicate nach oben, alle stark. Eigentlich muss man Dothraki noch mitnehmen, aber da waren die Ursprungswerte nicht ganz so stark. Also so eine Top 10 bis Top 14, ne, die waren auch alle nicht so weit weg. Es kann in der Hall of Fame auf jeden Fall so sein, dass sich das auch Stand jetzt mit diesen 5 Gilden zwischen 10 und 15 abbildet, definitiv. Und eine Gilde, die sich extrem nach vorne gepusht hat, wo ich natürlich jetzt nicht genau weiß, was es alles, mit was es alles zu tun hat. Also das ist so, diese Werte sind jetzt hier nicht ganz so gut lesbar. Vom Durchschnittslevel Sensitive Report mit 132 Leveln, mit Abstand die beste Leistung auf 202 im Schnitt. Ritterhalle Progress 49 ist okay, ist im Verhältnis aber schon etwas niedriger. Auch die Rates sind niedriger. Sie sind im Elevator 22. Die waren vorher aber 18. gewesen. Also ich müsste jetzt im Prinzip nochmal schauen, aber ich habe keinen Fehler gemacht. Die sind sogar jetzt schon 203 im Durchschnittslevel mittlerweile. Also hat wieder einer gelevelt oder mehrere. Das ist wirklich so passiert. Also das kann ich gar nicht einschätzen. Also vom Level her müsste man sagen, ja, definitiv krass gute Gilde geworden. Also war sie vorher schon, aber noch besser. Ich kann es echt nicht einschätzen, was da passiert ist. Sind da Mitglieder gewechselt? Ich kann es überhaupt nicht einschätzen. Also da bin ich gespannt dann auf den nächsten Vergleich, um zu gucken, wie sich das mit Sensitive Resort, also bleiben die da oben, gehen sie noch höher oder fallen sie ab? Keine Ahnung. Es kann alles passieren. Ist eine Wundertüte. Ja, Antaiku ist für mich jetzt keine Wundertüte. Die waren schon sehr stark und sind auch mit 7 im Elevator abgeschlossen. 206 Durchschnittslevel, 495 Ritterhalle. Sehr gut. Wir sehen auch, dass die extrem viele Level gemacht haben. Sogar 17 Raids am Start haben. Haben die drittmeisten Level von allen Gilden in dieser Zeit. Und trotzdem 56 Ritterhalle. Also definitiv auch sehr gut performt. Und das ist wirklich eine Gilde, die für mich als erste jetzt dasteht, wo ich sage, die ist definitiv besser als Top 10. Die wäre jetzt im Moment bei mir zwischen Top 7, Top 8 und da gehört sie auch hin. Genauso wie der Stammtisch. Der Stammtisch mit 211 im Schnitt, 74 Ritterhalle, haben sehr gut performt. Wir sehen hier zweitmeiste Level im Progress und immer noch eine ordentliche Ritterhalle. Auch die gehören für mich in die Top 8. Die sind im Elevator jetzt im Prinzip hinter Antaiku gerutscht, aber man muss sagen, zuletzt waren sie nur 9. Jetzt sind sie 8. im finalen Vergleich, also eher gefühlt klopfen sie eben an Antaiku da dran. Das ist ein sehr, sehr enger Fight zwischen diesen beiden Gilden und eine Gilde, die da im Prinzip auch ein bisschen mitmischt, sind die Himmelskrieger. Die Himmelskrieger sind vorne vom Level, von der Ritterhalle. Sie hatten die drittbesten Ritterhallenwerte und trotzdem, also beim Level, 114 Rang 3, 113 wäre jetzt Rang 4, ganz knapp hinterher. Also auch die hatten eine richtig starke Zeit. Da haben ganz viele Leute, gerade in diesen Gilden, haben das Black Friday Event genutzt, um über Level 200 zu pushen. Das ist verhältnismäßig dann günstiger gewesen. Trotzdem alles mit Pilzen und höchstwahrscheinlich 100 bis 200 Euro ausgegeben. Also das ist im Pay-to-Win-Bereich definitiv, also das ist auch im Pay-to-Win-Bereich definitiv beachtlich, wie viel Spieler aus den Top 10 Gilden gepusht sind, aber auch darunter, also selbst in den Gilden, die jetzt im Durchschnittslevel nicht bei 200 plus sind einige Spieler dabei gewesen, die den 200er Push gemacht haben und
Es fühlt sich so an, als wenn das bei EU8 wirklich eine extrem hohe Zahl ist im Vergleich zu den letzten Servern, wobei ich natürlich da nicht so einen Vergleich gemacht habe. Ja, Himmelskrieger dann mit bei mir auf der 6 und auch im Hellewetter auf der 6. Kommen wir mal zu den Top 5 und da gehört natürlich Exiles rein. Exiles im Schnitt 217. Sie waren beim Hellewetter Rang 3, sind eben jetzt nur mit Rang 4 abgeschlossen und trotzdem 98 Level im Schnitt, 47 Ritterhalle, kann man definitiv nicht meckern. 16 Raids passt auch, müssten jetzt den 17. bald machen und schaffen, also die werden sowieso noch mehr Raids schaffen, die meisten Gilden hier. Aber was jetzt auffällt ist, Hubikov hat sich reingeschoben. Hubikov war im Hellewetter 5. War bei mir auch teilweise noch nicht mal in den Top 5. Sind jetzt aber hier 5. Haben auch 113 Level gemacht auf 223 im Schnitt. Ritterhalle haben sie 502, damit mit 39 im Progress. Klingt jetzt nicht so gut, aber das Ergebnis hier zählt. Ist bisher die höchste Ritterhalle von allen Gilden. Und ja, sie haben auf meiner Liste die Exiles verdrängt und im Hellewetter waren sie auch nicht weit weg. Denn im Hellewetter, hat Necropolis letztendlich Exiles komplett verdrängt von der 3 auf die 4. Im Levelbereich haben sie auch mit 110 eine gute Leistung abgelegt. Ritterhalle sogar auch besser. Klar, da müssen sie immer noch ein bisschen nachholen, die Kollegen hier, aber es ist letztendlich bei 20 Leuten eine Ritterhalle im Prinzip und dann sieht das auch schon viel besser aus. Necropolis trotzdem auch mit einer sehr effektiven Black Friday Zeit und jetzt kommen wir natürlich mal nach oben zu den beiden Top-Gilden, die wir uns schon im Hellewetter angeguckt haben. All That Matters und Freedom. Obwohl die schon so ein hohes Durchschnittslevel hatten vor dem Event, haben die es geschafft, beide auf über 100 Level zu kommen. Freedom hat sogar eine Ritterhalle nochmal aufgelegt. Wir gucken mal, wir reden jetzt hier von 550 Ritterhalle, 557 Ritterhalle. Also das ist nochmal eine ganz andere Hausnummer. Da sind alle mindestens eine Stufe höher als bei den anderen Gilden im Schnitt. Und das, obwohl sie ja auch die Festung pushen, teilweise, um bessere Gems zu bekommen. Freedom auch nach wie vor die Gilde mit den meisten Raids immer zum Zeitpunkt der Aufnahme. Das ist so ein bisschen ihr exklusiver Vorteil nach wie vor. Aber wir haben natürlich gesehen, gerade bei Freedom, wie viele Einzelspieler da auch eben auf Rekordjagd sind. Und ich bin mal gespannt, beim nächsten Vergleich könnte ich mir vorstellen, ich setze meinen nächsten Vergleich entweder vor Beginn des nächsten Wochenendes oder nach dem nächsten Wochenende an. Und da vermute ich, dass dann die Levelfortschritte bei diesen Gilden vielleicht nicht ganz so hoch sind im Verhältnis, aber ich kann es nicht einschätzen. Nichtsdestotrotz, im Fazit kann man sagen, EU8 ist wirklich sehr, sehr wild gewesen. Ich musste jetzt in der Herrenhalle bis hier runter scrollen, um mal ein paar Spieler zu finden, die unter Level 200 sind. Also das belegt auch nochmal ein bisschen das, was ich gesagt habe. Ich habe auf manchen Servern nach 11 Spieltagen im Prinzip auch geguckt, wie viele Leute gibt es denn über Level 200 und das waren bisher noch nie so viele gewesen. Und man muss natürlich an der Stelle sagen, klar, es ist Pay to Win. Ihr wisst, ich liebe jegliche Art von Spielern. Ich liebe auch die Free-to-Play-Spieler. Aber die Pay-to-Win-Spieler hatten halt hier jetzt wirklich eine Chance, durch Hellewetter, durch Black Friday wirklich effizient und gut zu leveln, zu pushen. Und das ist eben das Ergebnis. Und ich erwarte von den meisten Spielern, dass sie auch weiterspielen. Das heißt, wenn das so weitergeht und die Spieler auch ihre 320 Alu durchziehen und vielleicht den einen oder anderen Push mitnehmen noch zu den nächsten Events, jetzt natürlich gilt es vor allen Dingen Festungen aufzubauen, Unterwelt aufzubauen, um dann weitere Dungeon Pushes einfacher zu bekommen. Auch den Arena Manager muss man an der Stelle erwähnen, der wird wichtig. Viele Spieler, die jetzt hier auf Level 200 sind, die haben noch gar nicht den Arena Manager Bonus. Also das heißt, wenn die irgendwann mal den Arena Manager haben und wieder ins Epic Event gehen, dann haben die auch ihre Boni. Ja, also das kann noch zu einer weiteren guten Entwicklung des Servers führen und könnte final dazu führen, dass dieser Server insgesamt sehr, sehr stark ist. Der erste Hellewetter ist vorbei. Ich erwarte dann natürlich auch einen weiteren guten Hellewetter, obwohl EU8 jetzt im Prinzip eigentlich nicht so dieser klassische Server ist, wo man denkt, ja, ist extrem stark wie EU, also die Nuller oder die Fünfer Server oder die ersten Server. Aber ich würde mich freuen, wenn wir
beim nächsten Elevator sehen, dass EU8 wirklich in der Breite auch weiterhin so stark ist. Das würde mich sehr freuen, wenn es passiert. Ich kann es noch nicht abschätzen, aber bin da sehr, sehr guter Dinge und würde sagen, das war es dann erstmal von mir. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wenn ja, zeigt sehr gerne einen Daumen nach oben, würde ich mich freuen. Haut auf jeden Fall rein, macht Tschüss und Servus. Euer Basti. Ja, last but not least kann man auch mal nochmal hier an Tepakat sehen, was so möglich ist. Durch den Elevator einen 501er legendären Stein bekommen. Items sind hier 8 oder 9 Mal geupgradet und auch im Schadensbonus bereits 5% dabei. Ich habe das jetzt mal mit einigen anderen Topspielern des Servers verglichen. Das sind die stärksten Werte und ja, ist einfach nur krank. Also überlegt mal selber, wenn ihr einen Char spielt, wann ihr die Chance habt, diese Werte zu erreichen. Also das ist wirklich, und viele andere sind da knapp dran, ja, von den Topspielern. Also das ist echt krass.